السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज 23 मार्च है. Heute ist der 23. März und dieser Tag diesem Tage kommt in der Jamaat eine besondere Bedeutung zu, weil das als der Tag des verheißenen Messias in der Jamaat gefeiert wird. Es gibt verschiedene Veranstaltungen zu diesem Anlass, Jalsa, die veranstaltet werden in den Jamaats. Und in den nächsten 2 Tagen, am Wochenende, am Samstag und Sonntag, wird es in vielen Jamaats diese Jalsas geben. Und darin wird der Hintergrund und die Thematik besprochen und beleuchtet. Ich werde heute einige Zitate des verheißenen Messias ﷺ vortragen, in denen er über den Sinn und Zweck der Ankunft des verheißenen Messias ﷺ spricht, über den Rang, über die Stellung, über die Notwendigkeit des verheißenen Messias ﷺ. Nach seinem Anspruch gab es selbst ernannte muslimische Gelehrte, die das muslimische Volk gegen den verheißenen Messias ﷺ aufhetzten und alles daran setzten, um die Menschen gegen ihn aufzubringen. Sie gingen so weit, wie sie konnten, und diese Praxis geht bis heute genauso voran, aber mit der Hilfe und Unterstützung Allahs schreitet die Jamaat immer weiter voran und Menschen mit reinem Herzen schließen sich der Jamaat an. Der verheißene Messias ﷺ wurde gemäß den göttlichen Versprechen gesandt und er sagt, dass er der erwartete verheißene Messias ist. Er spricht, die wahre Einheit Gottes und die Reinheit, Herrlichkeit und Wahrhaftigkeit des heiligen Propheten Muhammad ﷺ und dass der heilige Koran ein wahrhaftiges Buch ist. Das alles wurde von den Menschen bezweifelt. Meint ihr nicht, dass es Gottes Ehrgefühl entspricht, dass er jemanden schickt
gegen den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gegen seine Person, gegen den Islam gab es von den Christen verschiedene Angriffe zu der Zeit. Und der verheißene Messias sagt, glaubt ihr nicht, dass er gemäß seinem Versprechen, Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun, wahrlich wir haben das Zikr gesandt und wir werden es beschützen. Meint ihr, dass Gott dieses Versprechen vergessen wird? Nein, seine Versprechen sind immer wahrhaftig und er hat gemäß seinen Versprechen einen Warner in der Welt geschickt. Doch die Welt hat diesen Warner nicht akzeptiert. Aber Gott wird ihn annehmen und er wird durch eindrucksvolle Angriffe seine Wahrhaftigkeit beweisen. Ich sage euch die Wahrheit, ich bin gemäß dem Versprechen Gottes als verheißener Messias gekommen. Wenn ihr wollt, dann könnt ihr mich annehmen. Wenn ihr wollt, könnt ihr mich leugnen. Aber eure Leugnung wird nichts bewirken. Gott hat sich vorgenommen und das, was er sich vornimmt, wird geschehen. Allah hatte schon vorher, und dies ist Barahin Ahmadiyya zu lesen, gesagt, Sadaqallahu Rasulahu, kana Allah und die Aussage des Propheten sind wahrhaftig und sein Versprechen ging in Erfüllung. An einer anderen Stelle sagt der verheißene Messias al-Islam, die Jamaat muss geprüft werden auf der Grundlage des Prophetentums und dann schaut, mit wem die Wahrheit ist. Ihr könnt mit euren eigenen fabrizierten Vorschlägen nichts erreichen und ich beweise meine Ankunft nicht durch fabrizierte Ideen. Ich lasse mich messen an der Grundlage des Prophetentums. Weshalb dann soll nicht ich gemessen werden daran, diejenigen, die mit offenen Herzen mir zuhören werden? Ich bin voller Überzeugung, dass sie davon Nutzen ziehen werden und sie werden glauben, aber diejenigen, die im Herzen Argwohn und Neid besitzen, ihnen werden meine Aussagen nichts nützen. Ihr Beispiel ist wie eine Person, die schizophren ist. Das sind Menschen, die 2, 3 Personen sehen. Egal wie viel man diesem Menschen erklärt, dass es nicht 2, sondern eine Person ist, er wird das nicht akzeptieren. Dann der verheißene Messias des Islam gibt ein Beispiel von einer Person, die 2 Personen immer sah. Und diese Person war ein Diener eines Herrn und der Herr sagte, hol einen Spiegel. Er kam zurück und sagte, drin sind 2 Spiegel, welchen soll ich mitbringen? Der Herr sagte, das ist doch nur einer, bring ihn. Und der Mensch sagte, bin ich etwa ein Lügner? Der Herr sagte, okay, dann brich eins. Er brach eins und dann sah er, dass es wirklich sein Fehler war. Der verheißene Messias sagt, diese Menschen, diese schizophrenen Menschen, die gegen mich sich aufstellen, was soll ich zu ihnen denn sagen? Wir sehen, dass diese Menschen Ahadith vorstellen und zitieren, die nur Mutmaßungen sind. Sie wissen nicht, dass eine Zeit kommen wird, dass die Menschen über ihre Argumente, über ihre lächerlichen Argumente spotten werden. Es ist das Recht eines Wahrheitssuchenden, dass er Beweise verlangt. Das ist okay, dass man Beweise verlangt, ob jemand wahrhaftig ist. Dieses Recht besitzt jeder. Der verheißene Messias sagt, und deswegen präsentiere ich genau das, was die Propheten präsentiert haben, was sie vorgestellt haben. Ich stelle Texte aus dem Heiligen Koran vor und die Ahadith und die vernünftigen und logischen Argumente. Dann gibt es viele Zeichen, die Allah für mich geschickt hat. Ich habe eine Aufzeichnung gemacht, worin 150 Zeichen geschrieben sind und Millionen von Menschen haben diese bezeugt. Es ist kein Merkmal eines glückseligen Menschen,
dass er Unsinn redet. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte prophezeit, dass der verheißene Messias der letzte Richter sein wird und ihr sollt seinen Richterspruch akzeptieren. Diejenigen, die in ihrem Herzen Übel besitzen, möchten nicht glauben und deswegen bringen sie unsinnige und nutzlose Argumente hervor. Aber sie sollen wissen, dass Allah gemäß seinem Versprechen durch starke Angriffe meine Wahrhaftigkeit zeigen wird. Und ich bin davon überzeugt, dass wenn ich gelogen hätte, er mich sofort umgebracht hätte. Aber das sind seine Worte und ich bin von ihm gekommen. Mich zu leugnen bedeutet ihn zu leugnen. Er wird meine Wahrhaftigkeit beweisen. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, dass die Leugnung des verheißenen Messias al-Islams bedeutet, Gott und den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu leugnen. Er sagt, mich zu leugnen bedeutet nicht bloß mich zu leugnen, sondern Gott und seinen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu leugnen. Denn wer mich leugnet, der, Gott bewahre, möchte Gott der Lüge zeihen, obwohl er sieht, dass der Unfriede im Inneren und im Äußeren sich verbreitet hat und Gott aufgrund seines Versprechens Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafidhun hat etwa nichts für sie getan, um sie zu reformieren, obwohl sie daran glauben, dass Allah in dem Ayat-e-Istikhlaf versprochen hat, dass er wie in dem mosaischen System auch in diesem mohammedanischen System ein Nizam der Khulafa etablieren wird, hat er, Gott bewahre, dieses Versprechen nicht erfüllt und keinen Nachfolger in dieser Umma geschickt. Und nicht nur dies, sondern man müsste auch leugnen, dass der heilige Koran, der den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam als Gleichnis von Moses bezeichnet, dass das auch nicht stimmen würde. Gott bewahre, denn um eine Analogie herzustellen, wäre es wichtig gewesen, dass im 14. Jahrhundert in dieser Umma ein Messias käme. Genauso wie im 14. Jahrhundert im mosaischen System ein Messias kam, und man müsste auch den Vers des Heiligen Koran leugnen, das heißt, ein Mensch mit einer Ahmadi-Eigenschaft wird kommen unter den Letzten. Es gibt viele weitere Verse des Heiligen Koran, die man leugnen müsste, und ich sage mit voller Überzeugung, dass von Al-Hamd bis An-Nas der Heilige Koran geleugnet werden müsste, wenn ihr mich nicht anerkennt. Ist es also einfach, mich zu leugnen? Ich sage dies nicht bloß selbst. Ich schwöre bei Gott. Es ist die Wahrheit. Wer mich leugnet und nicht akzeptiert, er wird vielleicht nicht mit der Zunge, aber mit seiner Praxis den ganzen heiligen Koran leugnen und Gott verlassen. Es gibt auch ein Anzeichen, ein Merkmal dafür in einer meiner Offenbarungen. Allah sagte, Anta minni wa ana minka. Ich bin mit dir und du bist mit mir. Ich bin von dir und du bist von mir. Wenn du mich leugnest, dann wirst du Gott leugnen müssen. Wenn ihr mich leugnet, dann habt ihr de facto Gott geleugnet. Und wenn ihr mich akzeptiert, dann könnt ihr an Gott glauben. Und wenn ihr mich leugnet, dann leugnet ihr auch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bevor jemand den Mut hat, mich zu leugnen, soll in seinem Herzen darüber nachdenken und schauen, wen er denn überhaupt leugnet. Dann erklärt der verheißene Messias al-Islam dies weiter, dass das Leugnen des verheißenen Messias al-Islam einhergeht mit dem Leugnen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Was ist der Grund? Wie kann man durch das Leugnen des verheißenen Messias al-Islam den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam leugnen? Er sagt, wie
leugnet ihr also de facto den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hört her. Er sagt so, indem er versprochen hatte, dass in jedem Jahrhundert ein Reformer kommen wird, Gott bewahre, lügnerisch wäre. Und er hatte gesagt, Imamukum minkum, ein Imam unter euch wird kommen. Das wäre auch falsch gewesen. Und er hat gesagt, dass ein Messias aufgrund des Unfriedens des Kreuzes kommen wird. Und auch das würde falsch sein, weil die Fitna, der Unfriede da war, aber der Imam nicht kam. Wenn jemand das akzeptiert, muss er dann praktisch nicht als Leugner des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam bezeichnet werden. Und ich sage noch einmal, mich zu leugnen ist wirklich nicht einfach. Wenn ihr mich als Kafir, als Ungläubigen bezeichnet, dann müsst ihr selbst ein Kafir sein. Wenn ihr mich als irregeleitet anseht, dann müsst ihr euch selbst erst als irregeleitet ansehen. Wenn ihr meint, ich hätte den Koran und die Hadith verlassen, dann müsst ihr den heiligen Koran und die Hadith verlassen. Und ihr seid es, die ihn verlassen werdet, nicht ich. Der verheißene Messias sagt, ich bin gemäß dem Koran und dem Hadith gekommen, ich bin nicht irregeleitet, sondern ich bin der Mahdi, ich bin der Geführte, ich bin nicht Kafir, der Ungläubige, sondern ich bin der Erste der Gläubigen und die Manifestation des Gläubigen. Und das, was ich sage, hat Gott mir gesagt, dass dies die Wahrheit ist. Wer an Gott glaubt, wer an den Koran und an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam braucht, für ihn reicht es aus, dass, wenn er dies von meinem Munde hört, ruhig sein muss. Aber derjenige, der übermutig ist, Gott selbst wird ihn dies zeigen. Der verheißene Messias war dabei, dies einem Gast zu erläutern und sagte zu ihm, du sollst nicht vorschnell dich entscheiden, sondern du sollst darüber nachdenken, vorurteilsfrei nachdenken. Dann sagte der verheißene Messias al-Islam, wenn in ihren Herzen kein Argwohn und Sturheit vorhanden ist, dann sollen sie doch nachdenken und schauen, mir folgen und schauen, ob Gott sie in der Dunkelheit lassen wird oder sie zu Licht führen wird. Ich bin voller Überzeugung, derjenige, der mit Geduld und Wahrhaftigkeit mir folgt, wird nicht irregeleitet werden, sondern wird am Leben teilhaben, welches nie vergeht. Er wird also sowohl im Diesseits als auch im Jenseits Gottes Lohn bekommen. Der verheißene Messias sagt, dessen Herzen rein sind, dessen Herz rein ist. Ich möchte über ihn ein Zitat von Jesus präsentieren. Und der verheißene Messias sagt, vor dem Messias war Elias gekommen. Das, was der Messias gesagt hat, ist es richtig oder falsch? Die Juden präsentierten ihr Buch Malachi und dort heißt es, dass Elias kommt, nicht ein Analogon, nicht jemand, der ähnlich wie er sein wird, sondern Elias selbst wird kommen, sagen sie. Und die Christen sagen, das ist Johanna, der Johannes. Er ist der Elias. Wenn ihr wollt, könnt ihr daran glauben. Wenn nicht, dann müsst ihr nicht glauben. Wenn ihr also entscheiden wollt, dann sehen wir, dass oberflächlich gesehen die Juden recht haben, weil sie an den Buchstaben geglaubt haben. Aber diese Entscheidung ist falsch. Denn derjenige, der an Gott glaubt, weiß, dass wie Allahs Propheten kommen. Er wird wissen, dass das, was der Messias gesagt hat, was Jesus gesagt hat, genau richtig war. Und der verheißene Messias sagt, genauso ist es auch heute. Oder meint ihr, dass es etwas anderes wäre? Wenn ihr Gottesfurcht besitzt, dann müsstet ihr erschaudern, wenn ihr sagt, dass dieser Anspruch falsch sei. Bedauernswert, dass diese Menschen nicht einmal so viel Glauben besitzen wie derjenige, der unter dem Volk des Pharaos war
und sagte, wenn er ein Lügner ist, dann wird er selbst sterben, der Prophet. Wenn man Gottesfurcht gegenüber meine Person an den Tag gelegt hätte, dann hätte man sagen können, wenn Gott mich unterstützt Gott mich oder lässt er mich alleine? Auch heute sehen wir durch die Gnade Allahs, dass diese Stimme, die aus einem kleinen Dorf erschien, in 210 Ländern der Welt verbreitet ist. Und das ist auch der Beweis für seine Wahrhaftigkeit an verschiedenen Orten, wo vor 30, 40 Jahren die Ahmadiyyat gar nicht vorhanden war. Dort wurde die Botschaft verbreitet und Allah gibt uns solche Menschen, aufrichtigen Menschen, dass man erstaunt ist. Ich möchte ein Ereignis präsentieren. Benin ist ein kleines Land in Afrika. Dort wurde eine Jamaat gegründet und ein Ahmadi des Dorfes, Ibrahim Sahib heißt er. Er nahm die Ahmadiyyat an. Er war schon vorher Muslim und hatte viel Wissen, besaß viel Wissen. Nachdem er die Ahmadiyyat akzeptiert hatte, machte er große Fortschritte in seiner Aufrichtigkeit und er machte Tabligh. Sein Bruder war sehr erzürnt, dass er Tabligh macht, und er fing an, sich mit ihm zu streiten. Aber er machte weiter Tabligh und gab den Menschen die Botschaft der Ahmadiyyat und des wahren Islam. Und durch seine Bemühungen, durch die Segnungen Allahs, nahmen 3 Dörfer die Ahmadiyyat an. Sein Bruder mit einem Freund plante, ihn zu töten, wegen der Ahmadiyyat. Er wollte ihn töten, um ihn daran zu hindern. Ibrahim Sahib sagt, ich sah in einem Traum, dass sein Bruder und ein Freund eine Grube aushöhlen und dort etwas reintun. 3 Tage nach diesem Traum wurde der Freund seines Bruders krank, plötzlich, und starb. Sein Bruder fing an zu sagen, dass diese Ahmadis irgendeinen Zauber auferlegt haben. Dann sagte er, dass er wieder einen Traum sah, dass sein Bruder sich selbst an einem Baum misst. Und es ist eine Tradition dort, dass man an einem Baum die Leiche misst, damit dementsprechend das Grab ausgehöhlt wird. Und er sagt, nach einigen Tagen wurde seine schwangere Frau, die Frau von seinem Bruder, sehr stark krank und starb. Und dann die Kinder wurden krank. Und der Bruder fing an zu sagen, dass dies ein Zauber ist, der von seinem Bruder ausgeht. Und der Chief, der lokale Chief, er ging zu ihm und bat ihn um Hilfe. Er verlangte etwas Geld und sagte, ich werde etwas tun. Sein Bruder gab ihm das Geld. Der König rief Ibrahim Sahib, und als er dahin ging, sagte er, was machst du da? Was hast du da gemacht? Du hast hier eine neue Religion gegründet und verlasse diese, sonst wirst du nicht den Sonnenaufgang erleben. Ibrahim Sahib sagte, ich habe diesen Glauben anerkannt, weil er wahrhaftig ist und ich kann ihn nicht verlassen. Und Leben und Tod ist in den Händen Gottes. Der Chief sagte, ich bin der Gott dieses Ortes, ich tue, was ich will. Und ihr wisst es genau, was ich entscheiden werde. Und wenn ich sage, dass er bis morgen sterben wird, dann wird er auf jeden Fall sterben.
Ibrahim Sahib sagte, gut, das ist vielleicht eure Tradition, aber ich sage nicht, ich werde meinen Glauben nicht verlassen. Das ist der wahre Islam. Und er wurde sehr wütend, der Chief, und sagte, sperrt ihn ein in ein Zimmer. Und die Leute nahmen ihn mit und Ibrahim Sahib sagte zu denen, mischt euch nicht ein. Statt mich einzusperren, lasst mich gehen. Die Menschen sind sehr geizig und nahmen etwas Geld und ließen ihn los. Am nächsten Tag, was hätte der König schon machen sollen? Am nächsten Tag hieß es, dass der König einen solchen Schlaganfall erlitten hat, dass er nicht sich bewegen kann, und nach einigen Tagen verstarb er. Als der ältere Bruder dies sah, sagte er seiner Familie, dass er sich versöhnen möchte. Und der Bruder sagte, ich möchte mich auf jeden Fall versöhnen, das ist doch die Botschaft des Islams. Der Ahmadi-Bruder sagte dies. Und als er dieses Zeichen sah, dass dieser Chief starb, hatte dies eine tiefe Wirkung auf das ganze Dorf oder auf die ganze Umgebung, und die Wahrhaftigkeit der Ahmadiyyat wurde dadurch deutlich. Durch die Segnung Allahs sehen wir auch heute solche Dinge für die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias al-Islam. Der verheißene Messias al-Islam sagt, ich schwöre bei Gott, es sind tausende Zeichen für meine Wahrhaftigkeit, die gezeigt worden sind und die stets gezeigt werden und auch in Zukunft gezeigt werden. Sie sind nicht zu Ende gegangen. Wenn das der Plan des Menschen wäre, dann hätte man nicht so viel Unterstützung gesehen. Einmal sagte der verheißene Messias über die Notwendigkeit des verheißenen Messias, genauso wie alles geerntet werden muss, was gesät wurde, genauso muss auch der Unfriede nun beseitigt werden, der gekommen ist. Der muss nun beseitigt werden. Den Wahrhaftigen hat man bis zu den Grenzen verhöhnt und beschimpft. Der verheißene Messias al-Islam sagt weiter, man hat dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nicht einmal so viel Ehre gegeben wie Insekten und Würmer, Gott bewahre. Aber die Menschen haben überhaupt keine Scham, den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu beleidigen. Sie haben ihn beleidigt ohne Ende. Und jetzt ist die Zeit da, dass Gott sich auflehnen wird gegen sie, dass Gott sich rächen wird. Und das ist die Zeit, er besitzt eine Herrlichkeit und eine Ehrfurcht. Allah ist es, der selbst alles tut. Aber die Welt, die Mittel sind seine Mittel. Das ist seine Praxis, dass er jemanden schickt. Aber er selbst tut es. Er ist derjenige, der dahinter ist. Und der verheißene Messias sagt, nun ist die Zeit da, dass ich gemäß der Praxis Gottes gekommen bin. Wenn ihr auf das Naturgesetz Gottes schaut, dann seht ihr, wenn der Höhepunkt erlangt ist, dann bereitet Gott im Himmel etwas vor. Das ist sein Zeichen. Und das ist die Zeit, dass im Himmel etwas geschieht. Und das Zeichen für einen Propheten ist genau dies, dass er rechtzeitig kommt. Die Menschen bezeugen, dass dies genau die Zeit ist, wo er kommen musste. Der verheißene Messias stellt die Frage, schwört bei Gott, ist das etwa nicht die Zeit, in der jemand kommen musste? Das war die Zeit, und auch heute sagen die Menschen, dass wir einen Reformer brauchen. Selbst in Pakistan sagen die Maulvis, dass wir einen Reformer brauchen, aber glauben nicht an den verheißenen Messias. Der verheißene Messias sagt, ihr sollt wissen, dass Gott selbst alles tut. Wir und unsere Jamaat, wenn wir alle in den Zimmern uns einschließen würden, würde Gott seine Arbeit tun und den Dajjal besiegen.
Wenn etwas seinen Höhepunkt erlangt, dann kommt auch seine Niederlage, sein Untergang. Wenn ein Mensch denkt, dass er alle Kräfte besitzt und alles kann, was er machen will, dann kommt die Zeit der Niederlage und des Untergangs für ihn. Und nach dem Höhepunkt beginnt der Niedergang. Genauso hat nun der Niedergang dieser Mächte begonnen, ob es die anti-islamischen Kräfte sind oder diejenigen, die gegen den verheißenen Messias und gegen die Ahmadiyyat sind. Der verheißene Messias sagt, diese Menschen haben den Höhepunkt erlangt und jetzt werden sie zum Niedergang gehen. Diese Menschen, dieser Mensch oder dieses Wesen denken, dass sie anzahlmäßig sehr hoch sind und das wird sie aber zerstören. Eine frische Brise weht. Allahs Aufgaben geschehen, aber langsam und inshallah werden diese geschehen. Der verheißene Messias sagt, wenn wir auch keinen einzigen Beweis hätten und nur den Zustand der Zeit sehen würden, trotzdem wäre es für die Muslime richtig gewesen, den Messias zu suchen aufgrund der Zustände. Warum ist der Messias nicht gekommen, um das Kreuz zu brechen? Sie hätten ihn, wenn sie ein Ehrgefühl für den Islam besitzt hätten, für die Verteidigung des Islams gerufen, statt für den Richterspruch ihrer eigenen Streitereien. Es ist die Zeit, die dafür reif war, und der verheißene Messias der Islam sagt, dieser Atheismus, der sich verbreitet, für den ich gekommen bin, um ihn zu bekämpfen. Ich bin genau deswegen der Messias, der verheißene Messias. Wenn die Menschen, diese Gegner, menschlich wären, dann würden sie nicht das tun, was sie gegen mich tun. Sie haben Fatwa und Edikte gegen mich erlassen. Was haben sie aber getan? Und was haben sie dadurch erreicht? Wenn Gott sagt, sei, dann wird es sein. Was hat ihnen ihr Edikt und ihr Richterspruch gebracht? Die Jamaat geht voran mit ihrem Fortschritt. Weil Gott entschieden hat, dass es sei und es wird geschehen. Niemand kann es hindern. Der verheißene Messias sagt, diese Menschen, die meine Gegner sind, sind auch meine Diener. Sie sind es, die dafür zuständig sind, dass meine Botschaft in West und Ost verbreitet wird. Im Grunde genommen verbreiten sie die Botschaft der Jamaat durch ihre Feindschaft. Die Menschen kümmern sich um die Botschaft der Jamaat. Viele Menschen schreiben deswegen, viele Menschen treten deswegen in Kontakt, weil irgendein Molvi etwas gesagt hat oder weil eine andere Stelle gegen den verheißenen Messias, gegen die Jamaat etwas gesagt hat und wir anfingen zu recherchieren. Und heutzutage haben wir durch das Internet auch die Literatur der Jamaat überall. Und nun können wir, sagen die Menschen, auch leicht an die Informationen herankommen. Der verheißene Messias beantwortet einen Vorwurf einiger Menschen, dass es doch so viele Gruppierungen im Islam gibt und warum gibt es jetzt noch eine neue Gruppierung im Islam? Warum sollen wir der Jamaat beitreten? Der verheißene Messias sagt, dass manchmal auch unsere Ahmadis still bleiben, wenn sie das hören, und auch heutzutage gibt es einige, die still bleiben, was sie antworten sollen. Der verheißene Messias sagt, es gibt viele Menschen, die vorwerfen, warum diese Jamaat denn gegründet worden ist. Wir beten doch auch und fasten doch auch. Sie betrügen sich selbst. Viele Menschen könnten auch betrogen werden dadurch und sagen, dass sie doch beten und fasten und Gottes gedenken. Weswegen dann eine neue Gruppierung? Warum diese Spaltung, sagen sie? Warum diese Spaltung? Warum sollen wir jetzt einen neuen Unfrieden stiften? Der verheißene Messias sagt, ihr sollt wissen, dass dies unwissende Sachen sind und Sachen sind, die
bar der Gotteserkenntnis sind, das ist nicht meine Aufgabe. Wenn das eine Spaltung ist, dann ist es eine Spaltung, die Allah getan hat. Er hat diese Jamaat gegründet. Ich habe diese nicht gegründet. Allah hat diese Jamaat gegründet. Denn der Glaube war so schwach geworden, der Menschen, dass der Glaube völlig verschwunden war. Und Gottes Wunsch war es, dass der wahre Glaube eingehaucht werde durch diese Jamaat. Deswegen ist ein solcher Vorwurf nutzlos und Unsinn. Eine solche Einflüsterung soll nie in einem Herzen kommen. Wenn ihr darüber nachdenkt, dann kann diese Einflüsterung auch niemals kommen. Das kommt nur, weil ihr nicht nachdenkt. Und die Menschen schauen nur auf das Oberflächliche und sagen, es gibt doch auch andere Muslime. Durch solche Einflüsterungen geht der Mensch schnell verloren. Der verheißene Messias sagt, ich habe auch Briefe gesehen, die zwar in meiner Jamaat sind, von Menschen, die in meiner Jamaat sind, aber sagen, wenn uns gesagt wird, dass auch andere Muslime beten, die das Glaubensbekenntnis rezitieren, fasten, gute Dinge tun und fromm aussehen, warum brauchen wir dann diese neue Jamaat? Der verheißene Messias sagt, sie haben zwar das Beten in meiner Hand geleistet, aber sie sagen, dass sie keine Antwort haben auf diese Frage. Und der verheißene Messias sagt, ich bedauere solche Menschen, wenn ich diese Briefe lese, dass diese Menschen gar nicht den Sinn und Zweck meiner Ankunft verstanden haben. Sie schauen nur, dass diese Menschen gemäß den Traditionen zwar Geboten nachfolgen, aber überhaupt nicht die Seele verstehen. Wir müssen diese Gottesdienste nicht oberflächlich begehen, sondern wir müssen sie wahrhaftig von innen heraus praktizieren. Deswegen kommen diese Einflüsterungen und sie sind wie ein Gift. Und das ist wie ein Zauber, der sie überkommt. Sie verstehen nicht, dass sie einen wahrhaftigen Glauben entwickeln müssen, der die Menschen vor dem Tod der Sünde bewahrt. Ihre Augen richten sich nur auf das Oberflächliche, sie schauen nicht auf das Innere. Sie besitzen die Schale, aber die ist leer, ohne Inhalt. Die Muslime begehen und praktizieren zwar die Gottesdienste, aber sie besitzen überhaupt nicht die Seele und die Essenz dieser Gottesdienste. Der verheißene Messias sagt, wenn die Menschen gute Werke tun, warum hat dies dann keine gute Auswirkungen auf die Menschen? Der verheißene Messias sagt weiter, dass diese Menschen, also die Muslime, nicht wissen, was denn sie tun, was gegen den Islam sei. Sie sagen La ilaha illallah, sie machen das Namaz, sie fasten in den Fastentagen, sie zahlen die Zakat. Aber ich sage, nicht Ahmadi Muslime sagen, dass wir doch alles tun, was der Islam sagt. Was sollen wir Neues tun, wenn wir mit euch sind? Sind wir denn noch bessere Muslime? Wir sagen noch La ilaha illallah, wir beten doch, wir fasten doch, wir zahlen die Zakat. Der verheißene Messias sagt, das alles ist falsch. Denn ich sage, ihre Praxis und ihre Werke sind nicht Werke der Tugend. Sie sind wie eine Schale ohne Inhalt. Wenn das Amale Saliha wären, also gute, rechtschaffene Werke, dann müssten sie gute Auswirkungen haben. Und rechtschaffene Werke sind frei von Unfrieden und Künstlichkeit, aber sie besitzen dies alles gar nicht. Ich kann nie daran glauben, dass ein Mensch ein gottesfürchtiger Mensch ist, gute Werke tun soll, aber einen Wahrhaftigen bekämpft. Sie bezeichnen uns als Atheisten und haben keine Furcht vor Gott. Ich habe auf Gott geschworen und gesagt, dass Gott mich als Propheten geschickt hat. Und wenn sie eine Ahnung von der Herrlichkeit und Ehrfurcht Gottes besäßen, Ehrfurcht vor Gott hätten, dann würden sie Angst haben davor, dass sie den Namen Gottes verleugnen. Aber das wäre nur dann da, wenn sie wirklich in der Tat an Gott glauben würden und Angst vor dem Jenseits hätten.
Und wie der Koran sagt, wenn sie nicht etwas sagen würden, was sie nicht wissen. Darüber erzählte der Messias al-Islam, was der Sinn und Zweck der Ankunft des verheißenen Messias al-Islam ist und dass er gekommen ist, um Unfrieden zu beseitigen. Und auch der heilige Prophet hat dies vorher gesagt. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat für die Endzeit vorhergesagt, dass 2 Fitnas kommen werden. Ein innerer Unfriede und ein äußerer Unfriede. Der innere Unfriede wird sein, dass die Muslime nicht der Wahrheit folgen werden und dass sie dem Teufel folgen werden. Sie werden keine rechtschaffenen Werke tun. Unzucht, Alkohol, weitere Frevel werden sie begehen, die Schranken Gottes verlassen und werden sich nicht um Gott kümmern. Sie werden das Gebet und das Fasten ablegen und die Gebote Gottes missachten und die Gebote des heiligen Koran missachten und verspotten. Das ist der innere Unfriede, also der Muslime. Und der äußere Unfriede, wir sehen, dass die meisten Muslime so leben, also sich selbst bekämpfen gegenseitig. Der äußere Unfriede wird sein, dass das reine Wesen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam angegriffen werden wird. Und auch das sehen wir, wie stark dies passiert. Durch schmerzhafte Angriffe wird der Islam verspottet, um die Herrlichkeit und Göttlichkeit Jesu zu zeigen. Gibt es alles, was getan wird. Beide Unfrieden, innen wie außen, die äußeren, dafür hat, um die zu reformieren, Islah zu machen, wurde dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt, dass ein Mensch aus deiner Gemeinschaft kommen wird, der das Kreuz brechen wird, nach außen und innen auch die Unfrieden beseitigen wird. Und deswegen wird er Masih ibn Maryam sein, Messias, der Sohn der Maria. Er wird die Menschen zur Rechtleitung bringen. Deswegen wird er auch als Mahdi bezeichnet werden. Und genau darüber berichtet auch Wa'acharina minhum, der Vers, dass er auch unter den Letzten kommen wird. Wir haben also an den verheißenen Messias al-Islam geglaubt. Unsere Bindung mit Allah, unsere Furcht vor Gott muss viel größer sein als die anderer Muslime. Der verheißene Messias al-Islam hat den Zustand der Muslime beschrieben. Das darf nicht unser Zustand sein. Unser Zustand muss besser sein als der anderen. Unsere Werke müssen immer gemäß dem Wohlgefallen Gottes sein, rechtschaffen. Dazu sagt der verheißene Messias al-Islam, wenn der Mensch das Bet geleistet hat, dann darf er nicht nur daran denken, dass diese Jamaat wahrhaftig ist und das reicht und er deswegen Segnungen bekommen wird. Allah ist nicht zufrieden, dass ihr dies tut. Ihr sollt wahrhaft rechtschaffen werden, ihr sollt euch schützen vor jedem Übel und ihr sollt diese Zeit mit Gebeten verbringen. Ihr sollt Tag und Nacht beten und vor Gott niederknien. Wenn die Zeit der Prüfung kommt, dann kommt auch die Zeit des göttlichen Zorns. Ihr sollt Sadqa geben, ihr sollt Istighfar machen, das soll eure Gewohnheit werden. Es heißt in einer Redewendung, dass niemand stirbt, bevor er nicht das bekommt, was so nachher verlangt hat. Und dann darf man sich nicht wundern, dass das Bet einem nichts bringt. Allah möchte sich nicht zufrieden geben mit Worten. Der verheißene Messias sagt, was ist rechtschaffene Tat? Allah hat neben dem Iman, dem Glauben auch das gute Werk bezeichnet als Kennzeichen. Das heißt etwas, was Bahre des Unfriedens ist. Es gibt verschiedene Arten von Dingen, die kommen, die einen Menschen daran abhalten. Erstens, wenn er prahlen will mit etwas, was er tut. Dann die Sünden, die er begeht, die machen seine Werke nichtig. Ein rechtschaffene
Tat ist nur die, die frei von Prahlerei, von Leid und von Stolz vor anderen Menschen ist. Die rechtschaffenen Werke werden dazu führen, dass man auch im Jenseits gerettet wird. Das wird zur Zufriedenheit Gottes führen. Auch auf der Welt, wenn man gute Werke tut, dann gibt es viele weltliche Dinge, vor denen man sich beschützen kann. Wenn es auch nur einen Menschen im Haus gibt, der rechtschaffen ist, dann kann das ganze Haus gerettet werden. Wenn ihr aber nicht rechtschaffen seid, dann bringt es nichts, nur daran zu glauben. Wenn ein Arzt ein Rezept schreibt, dann heißt es, dass das verwendet werden soll. Wenn ihr aber dieses Rezept nicht verwendet, sondern nur bei euch behält, dann wird dies euch nichts bringen. Ihr habt Tauba gemacht, bereut und sollt in Zukunft das tun, was Gott in euch sehen möchte. Er will sehen, wie sehr ihr euch gereinigt habt. Allah möchte einen Unterschied machen mit der Gottesfurcht. Viele Menschen schauen nicht auf ihr Ego und werfen Gott vor verschiedene Vorwürfe. Gott ist gütig. Der Verheißene Messias sagt, es gibt Menschen, die wissen, was Sünde ist, und es gibt Menschen, die nicht wissen, was Sünde ist. Deswegen hat Allah das Istighfar organisiert. Man sollte immer Istighfar machen, dass der Mensch, egal ob es eine Sünde, äußere Sünde oder innere Sünde ist, ob er es weiß oder nicht weiß, seine Organe, seine Sinne, seine Extremitäten, er soll mit allem sich Istighfar machen vor allen Sünden, die er mit diesen begeht. Kein Organ des Körpers soll so verwendet werden, dass es sündig ist. Ihr sollt Istighfar machen, damit ihr euch beschützt vor der Sünde. Dann sagte der Messias, man sollte das Gebet Adams rezitieren. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Dieses Gebet ist schon in Erfüllung gegangen. Ihr sollt nicht ein Leben des Unwissens führen. Derjenige, der dies nicht tut, wird gerettet werden. Jeder, der mit Gottesfurcht das Leben verbringt, wird immer gerettet werden vor Schwierigkeiten. Kein Unfriede kommt ohne den Willen Gottes. So habe ich auch erfahren, Rabbi kullu shay'in khadimuka, Rabbi fafazni wa sunni warhamni, ein Gebet, was mir offenbart wurde. Und der Verheißene Messias sagt, es ist mein Glaube, dass alles in seiner Hand ist, egal ob er das durch Mittel macht oder ohne Mittel macht. Es gibt manchmal Mittel, die Allah verwendet und manchmal nicht. Deswegen sollte man dieses Gebet rezitieren. Beide Gebete. Jeder von uns sollte das tun und sich überprüfen. Wenn wir an den verheißenen Messias al-Islam geglaubt haben, sind wir dann in der Lage, auch dies zu folgen, dem zu folgen? Es gibt auch viele, ich habe das in den Berichten gesehen, die nicht einmal richtig beten. Istighfar kommt später. Sie achten nicht auf die Rechte des anderen. Wie können wir denn sagen, dass wir rechtschaffene Werke tun? Dass wir die Voraussetzung des Bets des weißen Messias erfüllen. Diejenigen, die an ihn nicht glauben, sind auch sündig. Und wir, die an ihn glauben und dann uns nicht verbessern, etwas versprochen haben und das nicht erfüllen, sind auch sündig, wenn wir dies nicht tun. Jeder von uns sollte sich Sorgen machen und sich selbst überprüfen. Möge Allah uns die Kraft geben, dass wir nicht nur bloß traditionell das Yom Muslima feiern, sondern die Pflichten erfüllen, die nach dem Glauben an den verheißenen Messias vorherrschen, und möge Allah uns bewahren vor jedem inneren und äußeren Unfrieden, möge er uns Zuflucht gewähren und uns vor jeder Schwierigkeit und Prüfung bewahren. Es gibt auch eine Nachricht, eine gute Nachricht, dass
die Zeitschrift Al-Hakam, die von Guardian erschien und dann wieder 1934 erschien und dann wieder geschlossen wurde. Und heute wird in Englisch diese Zeitung ab heute wird sie herausgegeben zum Tage des verheißenen Messias al-Islam. Und diese Zeitschrift war die erste Zeitung zur Zeit des verheißenen Messias al-Islam. Und das wird auch in einer kleinen Anzahl gedruckt werden, aber im Internet wird es auch online verfügbar sein. www.alhakam.org. Genauso auf dem Smartphone und Tablets kann man auch Al-Hakam App herunterladen und dort diese Zeitung lesen. Diese App für Apple und Android kann man sie herunterladen. Nach der Freitagsansprache wird es verfügbar sein. Diese Ausgabe ist eine Sonderausgabe für den Tag des verheißenen Messias al-Islam und jeden Freitag wird eine Ausgabe kommen und auch im Print wird sie in kleiner Anzahl gedruckt werden. Man kann davon profitieren. Möge Allah diese Gründung für immer segnen. Das wird in der englischen Sprache sein. Vor allem die englischsprachigen Menschen sollten davon Nutzen ziehen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر